Hier ist es wild und rau. Das ist ein Ort, an dem die Elemente alles geben. Aber warum erzähle ich euch das? Weil hier die Zutaten für ein gutes Investment sind. Energie Uri bündelt die Naturkräfte der Region und wandelt sie in erneuerbare Energien um. Sonne wird es immer geben. Und Stromversorgung ist unerlässlich für die Menschen. Ein anderes Element, Wasser. Aber wie funktioniert das hier genau im Palankenbach? Die Wasserkraft hier im Kanton Uri, wie auch überall, die erzeugt erneuerbare Energie. Tag und Nacht, jederzeit. Im Sommer und im Winter können wir so unabhängig, flexibel Energie erzeugen. Und dann gibt es ja noch den Wind. Und hier auf dem Gütsch gibt es mehr als genug davon, vor allem im Winter, wenn man ihn am meisten braucht. Aber wie kontrolliert man denn jetzt diese ganzen Elemente? Im Kanton Uri kontrollieren wir ab der Leitstelle bei uns. Das wird alles digital gemacht. Von hier aus werden alle Kraftwerke, Netzanlagen gesteuert. Das ist eigentlich sozusagen das Herz der Energieversorgung. Energie Uri versorgt die Menschen und Unternehmungen des Kantons seit über 130 Jahren zuverlässig mit Energie. Und genau das ist aus Investitionssicht interessant. Hier werden die Urkräfte des Kanton Uris gebündelt für die Stromproduktion der Bevölkerung der Region. Wasser, Wind und Sonne verschwinden nicht einfach, unerschöpflich. Und genau darin liegt der Wert. Stromproduktion aus Ressourcen, die bleiben. Naturelemente. Ein super Infrastrukturinvestment.